So, dann ab die Stromschnelle runter, zweimal kentern und dann kommen wir gleich wieder nach Hause. Ja, Hauptsache du schaffst noch über Pizza, aber das ist mir egal. Oh oh. Moin Leute, herzlich willkommen bei Prospect Kajak. Ich bin hier heute auf der Warnow unterwegs und ich will mit Hannes zusammen eine kleine Overnighter-Tour machen Ende März 2024. Ja, das erste Mal bei unter 10 Grad nachts draußen schlafen. Und mal schauen, was das für ein Abenteuer wird. Also kommt mit, erlebt mein Mikroabenteuer, auf geht's. Ich mache die Tour heute nicht in meinem eigenen Boot, sondern ich mache die wieder in dem Nutsack, das mir von Kayak Innovations und Kajak Profi zur Verfügung gestellt wurde. Vielen Dank dafür an dieser Stelle. Wenn ihr euch für das Boot interessiert, dann schaut doch gerne mal bei kajakprofi.de vorbei. Die haben nämlich die Bestpreisgarantie. Und mit dem in der Videobeschreibung eingegebenen Code bekommt ihr auch noch eine Spritzdecke kostenlos dazu. Die Warnow ein bisschen verspätet, nur 3 Stunden Verspätung. Anderer Biwakplatz, aber die richtige Einsatzstelle haben wir gefunden, ja. So, dann ab die Stromschnelle runter, zweimal kentern und dann kommen wir gleich wieder nach Hause. Und mal gucken, ob er das Ding überhaupt runterfahren kann. In der Mitte müsste er eigentlich gehen vielleicht. Moin. Ja, gleich Action am Anfang. Ja, geht. Gleich der nächste Step Down hier unter der Brücke. Ist im Sommer bestimmt auch nicht ganz so amüsant. Da ist schon hier Wildwasserelemente. Na, geht auf jeden Fall schon mal gleich gut los. Die Warnow. Ja, die Warnow, ein sehr beliebtes Paddelrevier. Zum Glück beginnt die Saison für die Verleiher erst ab Mai. Und da haben wir die Hoffnung, dass heute vielleicht nicht ganz so viel los ist. Aber sonst könnte man hier vorne setzt der Verleiher offiziell ein und dann kann man von hier aus eine Tour starten oder eben hier auch eine Pause machen. Wenn man an der Warnow losfährt, muss man einmal nach dem Pegel gucken, weil da auf warnow-pegel.de, weil das Warnow-Durchbruchstal darf nicht zu jeder Zeit befahren werden, nicht bei jedem Pegelstand. Aber heute haben wir genug, man muss mindestens 30 cm haben, wir haben heute 80 cm, also reicht gerade so. Ja, ein bisschen sehr viel später als ursprünglich geplant sind wir los. Eigentlich war geplant, dass wir um 11 Uhr dann ungefähr im Boot sitzen, beziehungsweise die Boote fertig haben. Jetzt ist es 13 Uhr. So, mal gucken. Aber dafür haben wir dann einen anderen Biwakplatz, als wir ursprünglich haben wollten. Denn da, wo wir ursprünglich hin wollten, der ist nämlich komplett unter Wasser, beziehungsweise ja, da ist jetzt keinen Platz gehabt, um das Zelt vernünftig aufzustellen. Weitendorf ist interessanterweise entstanden, weil da ist wohl früher eine Furt an der Warnow gewesen und deswegen hat man dann entschlossen, da eine Stadt hinzubauen. 26 Kilometer insgesamt sollen das werden. Mal gucken, wie viel es denn wirklich werden letztendlich. Heute sind es, glaube ich, ungefähr 15. Ursprünglich wären es eigentlich 19 gewesen heute und morgen 6. Es geht hier auf jeden Fall schon mal schnell los. 8 km/h.
Maximalgeschwindigkeit von 11 schon. Hier direkt am Bahndamm. Ich bin heute nicht alleine unterwegs. Hannes, der ist wieder mit dabei. Habe auch schon ein paar Touren mit ihm zusammen gemacht und jetzt haben wir mal wieder zusammen die Zeit gefunden. Wir wollen dann heute auch unseren ersten Overnighter machen zusammen. Ich werde dann auch das erste Mal nachts bei unter 10 Grad draußen pennen. Mal gucken, wie das wird. Ja, direkt in Weitendorf gibt es nicht so viel. Außer die Einsatzstelle für die Kajaks, beziehungsweise das ist so eine Krautsperre. Da kommt man eigentlich ganz gut hin. Aber in der Nähe von Weitendorf ist der Ort Demen. Und da stehen die beiden Mammutbäume in Demen. Und da könnte man sich jetzt natürlich fragen, warum stehen diese beiden Mammutbäume da? Die gehören doch eigentlich an den Rand der Sierra Nevada. Vor gut 150 Jahren war der Förster hier in der Umgebung sehr interessiert generell an Bäumen und auch an seltenen Bäumen. Und deswegen haben die mehrere seltene Bäume hier angepflanzt. Und diese beiden Mammutbäume sind übrig geblieben. Im Volksmund heißen die beiden Adam und Eva. Ja, wir wollen uns dann nachher noch was Leckeres kochen. Ich habe Pizza vorbereitet, da wollen wir in Trangia fertig machen. Da sind wir schon ganz gespannt, ob das überhaupt was wird. Der Name Varno leitet sich wohl von dem Slawischen ab und bedeutet so viel wie Rabenfluss. Wobei man sich da nicht ganz schlüssig ist, ob das jetzt so wirklich von dem slawischen Wort kommt oder ob die Warnen, die hier vor den Slawen gesiedelt haben, ob die dem Fluss den Namen gegeben haben. Da ist er, der Biber, also seine Spuren. Das hatte ich auch noch nicht gehabt, Biberspuren. Trave und Schwentine ist ja nichts mit Biber. Das ist die Brücke nach Sargsdorf und hier fanden die mecklenburgischen Landtage statt. Hier haben sich geistliche Ritter und Adlige getroffen, um Privilegien, Feldzüge und weiteres zu verhandeln. Bis dann nach 300 Jahren in einem feierlichen Akt hier die Reformation in Mecklenburg-Vorpommern ausgerufen wurde und die Landtage hier unter freiem Himmel dann ein Ende fanden. Ja, hier ist auch ein Wasserwanderrastplatz. Ich glaube, man könnte hier sogar auch übernachten. Da ist die Warnow ziemlich gut ausgebaut. 14 Uhr, es wird langsam dunkel. Ja, aber die Kamera sieht schon richtig gut aus. Ich meine, jetzt schon, aber die Video sieht jetzt immer alles noch ein bisschen schlimmer aus. Ja, aber ist ja auch nur noch 4 Stunden Tageslicht. Ne? Ja. 18 Uhr? Ja, nee, um 19 Uhr ist glaube ich dunkel. Ja, 19:30. Ja. Aber wäre schon schön, wenn wir um 6 dann in Eikendorf sind. Ja, Hauptsache du schaffst das über Pizza, aber das ist mir egal. Hä? Hauptsache du kriegst die Pizza hin, der Rest ist mir egal. Feld aufbauen werden wir wohl schaffen, denke ich. Ja, gerade so. Genau. Erste Baumhindernis heute. Muss ja auch nicht immer gleich ein Problem darstellen, wenn man mal ein Baumhindernis hat, ne? Ja, Großgrönow, die Brücke müsste hier gleich kommen oder die Einsatzstelle Großgrönow. Sind wir mal gespannt, ob wir da überhaupt drunter durchkommen oder ob wir raus müssen. Hier muss der Pegel mindestens 30 cm sein, sonst darf man nämlich das Durchbruchstal nicht befahren. Da muss ein Pegel von 30 cm mindestens eingehalten werden. Ausstieg 20 Meter weiter. Mal gucken, ob wir da drunter durchpassen. Oh, das sieht super knapp aus.
Ah, hier ist ein Krautbalken, deswegen ist hier auch eine Ein- und Ausstiegsstelle. Ja, Ende Schlauchboottour, deswegen ist die Brücke hier auch so niedrig. Da vorne ist ein Steg, aber der ist unter Wasser. Hier vorne. Aber guck mal, hier hat schon jemand rausgezogen. Hier ist ganz glatt. Boah, kannst das Boot gut aufsetzen. Ja, schade. Oha, aber es ist eine ganz miese Kante hier, Alter. Und glatt. Ja, das ist eigentlich schade. Bisher war die Warnow so schön ausgebaut, aber die Einsatzstelle ist jetzt nicht so toll, weil zumal man hier auch keinen Wiedereinsatzsteg hat, einen vernünftigen. Wollten ja sowieso noch mal wiegen, ne? Und mal gucken. So, einmal Stiftung Kajak wiegen. Gucken wir, ob die Kofferwaage kaputt geht. Hello. So, was sagt sie? Ja, 38 vorne. War das hoch genug? So. Oh, hinten ist leichter. 33. 38 und 33. Ist mir egal. Ich hab schon in der Hand. Hauptsache filmst du vernünftig hier, ne? Damit ich auch für deine Follower vernünftig drauf bin. Hello. Guck mal, hier ist gar nicht so unfreundlich die Waage. Ist nett. So. Oh, das ist aber leicht ein Boot. 26. 26. Hast du überhaupt was reingepackt in ein Schiffchen hier oder was? Das versehen, wie ich geplant habe. Ja. Oh ja, weiter als so mehr. Du musst ein bisschen in der Waage halten. Nee, du hebst zu doll an. Warte mal, ich mach anders. 35. Also was hatten wir? 26 und 35. Ja. Und bei mir 38 und 33. Also 70 Kilo. Ja, das kannst du so nicht rechnen. Ja doch, ungefähr. Du musst ja ungefähr. Scheiße, Alter, die Schuhe komplett schmutzig. Aber gut, ich kann sie ja zum Glück einfach abwaschen. Es lebe der Trockenanzug mit Füßlingen. Klugscheißer, ne? Furchtbar. Ah, hier, Vorsicht, herabfallende Bauelemente. Ja, sehr gut. Ja, top. Ach, deswegen ist sie so niedrig, die ist schon abgesackt. Ich steck fest. Nee, doch nicht. Nein, alles gut. Ja, hier. Herabfallende Bauelemente. Ab hier darf man nicht weiterfahren. Ja, super professionell umgetragen, inklusive Wiegen in Groß-Grönow. Ja, hier an der Krautsperre bzw. Brücke und eigentlich Ein- und Ausstiegsstelle in Groß-Grönow kommt man auf jeden Fall bei diesem Wasserstand schlecht rein und raus. Ich weiß auch gar nicht, ob da noch mal irgendwo eine Einsatzstelle kommt. Aber hier ist es auf jeden Fall schon mal nicht so. Kann auch sein, dass die Wasserwanderer eigentlich bei der Mildenitz eingesetzt werden und dass deswegen die Stelle hier so schlecht ist. Aber gut. Haben wir gemeistert, haben wir geschafft. Alles halb so wild. Ja, wenn man die Straße jetzt noch ein bisschen weiter hochgefahren wäre, Richtung Westen, dann wäre man noch an einen sehr schönen Aussichtspunkt gekommen, von dem man einen sehr schönen Blick über das Warnowtal hat. Hier bei Klein-Grönow gibt es auch noch ein sehr gut erhaltenes Großsteingrab. Da haben früher in der Steinzeit die Leute ihre Toten bestattet. Aber nicht so, wie man
denken könnte, dass da nur die Anführer oder hohe Tiere bestattet wurden. Nein, da wurden alle bestattet. Und wenn dann der nächste dran war, da bestattet zu werden, dann hat man die Gebeine des Vorgängers dann eben einfach zur Seite geräumt oder eben an der Seite hingestapelt. Hier in Mecklenburg-Vorpommern gibt es auch ganz viele Eichenalleen und es gibt auch ganz viele alte Eichen, die unter Naturschutz stehen. Aber hier in Mecklenburg-Vorpommern haben die ein ganz großes Problem mit dem Eichenprozessionsspinner. Und zwar das Problem bei diesen Raupen ist, dass sie solche Brennfäden ausbilden. Und hier, wenn man die einatmet oder auf die Haut bekommt oder so, dann tut das ordentlich weh. Also beziehungsweise reizt die Haut und die Atemwege. Und das Problem ist, das ist auch ein Jahr danach noch so. Hier Biozid haben sie angefangen, die Raupen zu bekämpfen. Aber da scheint das Problem zu sein, dass sie zwar im einen Jahr diese Raupen alle platt machen, aber den ganzen Rest auch mit platt machen. Also die Fressfeinde von den Eichenprozessionsspinnern macht die dann auch platt, das Biozid. Dann hat der Eichenprozessionsspinner im Jahr drauf wohl keine Fressfeinde mehr. Und dann kommt er stärker zurück denn je. Angeblich sollte das Zeug auch ungefährlich sein für den Menschen, aber das hat sich wohl auch ganz schnell herausgestellt, dass es wohl auch nicht ganz ohne ist für den Menschen. Ach so, ja, wir passen auf. Wir haben ja nur 7 km/h. Pass auf, Hannes! Unter der Brücke wird geblitzt! Ja, Gott sei Dank haben wir gerade noch den Blitzerwarner gekriegt. Von den Wandersrouten hier in Warnow-Durchbruchstal. Ja, Bescheid gesagt, dass geblitzt wird hier. Ja, die legendäre Warnow-Brücke im Warnow-Durchbruchstal. Oh, also ich habe bei flussinfo.de habe ich ganz viele Bilder gesehen, wo die Leute hier gekentert sind. Und ich denke auch mal bei weniger Wasser, also heute ist ja viel Wasser, das ist nicht unbedingt das Problem. Da hat schon so mancher im Wasser gelegen hier. Eigentlich soll man hier vorne durch. Aber da komme ich jetzt gar nicht hin bei dieser Strömung. Ja, durch den hohen Wasserpegel heute relativ unspektakulär. Aber die Brücke hat garantiert schon so mancher Wasserwanderer verflucht. Zu spät. Oh oh. Ja, wäre auch fast schief gegangen. Schön von der Strömung gegen das Hindernis gespült. Ja, nichts Ernstes, aber das war doch relativ knapp. Jetzt links abbiegen. Oh ja, das kommt wirklich hin mit 40 Metern. Da rechts die Hänge oder der Hang, so bestimmt 50 Meter, 40 Meter. Das Warnow-Durchbruchstal. Hier sind am Ende der letzten Eiszeit die Gletscher zum Stehen gekommen und haben dann großes Geröll und Geschiebe aus Schweden mitgebracht. Und die kann man wohl auch hier überall im Wald finden, die ganzen großen Findlinge und
Granitfelsen. Und dadurch, dass die Gletscher eben hier stehen geblieben sind, ist dann eben auch die Landschaft so hoch aufgeschoben, ne? Oder so hügelig. Und deswegen können wir hier heute durch dieses schöne Warnow-Durchbruchstal paddeln. Aber ich denke mal hier bei der nächsten Brücke, das ist hier Kleinraden, die Fußgängerbrücke, da werden wir bestimmt auch gleich raus müssen. Ja, auch witzig, hier könnte man sich noch durch einen Altarm an der Warnow verfahren. Oder sich ja auch hier schön ins Baumhindernis reintreiben lassen. Da müssen wir raus. Camping und Zelten verboten, der Bürgermeister. Kein Ein- und Aussteigen, ja danke. Aber hier haben auch schon andere sich geärgert. Das dauert wieder. Ich habe ja vorher auf dich gewartet, aber das will dann wieder keiner hören, ne? Das geht hier gleich schief. Nee, alles gut. Pass mal lieber auf, dass das hier nicht gleich wirklich noch dauert mit dir, Alter. Scheiße, keine Ruder drin. Ja, Ein- und Aussteigen verboten, ne? Brücke Kleinraden, ja, dankeschön. Wenn man an die Brücke weitergegangen wäre, Richtung Osten, wäre man nach Kleinraden gekommen. Und da wäre man dann zum Gutshof Eickelberg gekommen. Und da ist das Interessante, früher war das in Mecklenburg-Vorpommern so, dass Besitz oder Landbesitz auch an einen Sitz im Landtag gekoppelt war oder mit verknüpft war. Die Lützos hatten hier in der Region viel Einfluss gehabt. Und das System des Erblandsitzes wurde erst mit der Novemberrevolution 1918 abgeschafft. Die Lützos blieben dann noch hier in der Region bis 1945, als sie dann vertrieben wurden. Und so endete dann eine 450 Jahre währende Geschichte der Lützos hier in Mecklenburg-Vorpommern. Aber ist schon cool, die Warnow. Also ich meine, man soll den Tag nicht vor dem Abend loben, ne? Aber ist einer der besseren Touren. Und hier, das sieht ja fast so aus wie so eine Biberburg, aber ich würde mal sagen, das ist eigentlich zu auffällig. Und hier in der Nähe ist ja auch nichts gefällt vom Biber, oder? Nee, doch, da hinten knabbert er drauf rum, vielleicht. Ist das eine Biberburg? Schreibt es in die Kommentare. Ja, ich denke mal, das ist wahrscheinlich einfach nur irgendwas gesammelt. Aber da hinten ist ordentlich dran rumgeknabbert. Ja, Luftlinie sind es, denke ich, noch. Also Luftlinie sind es noch ungefähr 1 Kilometer. Also vielleicht auf dem Fluss dann 1,5. Viel zu schnell. Ja, ein bisschen, ne? 16 Uhr. Ja, wir hätten mal 10 Kilometer weiter paddeln sollen. Aber ja, genug essen, also abends ziehen wir schnell rum. Wir paddeln echt durch. Das können wir theoretisch echt machen. Zum Ziel paddeln wir nicht 7 Kilometer, oder nicht? Von da, nee, das müssten 10 sein. Aber gut, ist auch in 2 Stunden zu schaffen, aber wäre auch schade, dann hätten wir ja den ganzen Aufriss umsonst gemacht. Da haben wir ja gar nicht so viel Ausrüstung mitnehmen brauchen. Dann überlegt man, ob man dann nicht zu einem Endpunkt fährt, da dann nochmal das Auto ein Stück weiter fährt, nochmal shuttelt, wenn wir Zeit haben. Ja, nur ein Auto da.
Ja, weil wir ein Auto zum anderen fahren und dann wieder übelst umständlich, ne? Aber Ja, du bist ja eine Stunde unterwegs, um wieder nach Rügen zu kommen. Du brauchst eine halbe Stunde von Rügen nach hier Weitendorf. Dafür haben wir zu viel Zeit verloren heute Vormittag. Aus Gründen. Ich habe gar nicht eine Stunde gebraucht, mein Kajak fertig zu machen. Das war mindestens 1,5, Junge. Und ich hatte schon vorgepackt. Ja, das Ding gestern Abend noch 2 Stunden gepackt, ja. Also, ja, gestern Abend 2 Stunden, der jetzt nochmal 1,5. Also habe ich insgesamt 3,5 Stunden Kajak gepackt. Ja. Top-Typ, ne? Eisenbahnbrücke Eickhof. Da haben sich die Hansa-Rostock-Fans nochmal verewigt. Das ist die Eisenbahnstrecke von Rostock nach Schwerin, glaube ich. War nicht ganz schön geworden. 50 Jahre Hansa-Rostock. Ja, paddeln in der Hansa-Zone, ne? Ja. Achtung, Triggerwarnung. Totes Tier zu sehen. ungefähr, das Viech habe ich vorhin auch gesehen ungefähr. Ja, aber ich würde sagen, das ist ein Biber, ja. Könnte ein Biber sein, ne? Das ist bestimmt ein Biber. Riecht auf jeden Fall wie ein Biber. Boah. Puh. Ah, hier. Der Biberkarpfen von der Warnow. Also damit ist die Biberburg, die wir wahrscheinlich vorhin gesehen haben, höchstwahrscheinlich nicht mehr bewohnt. Wasserwanderplatz Eickhof. Aber noch wäre ja Zeit zum Durchziehen. Wohin? Nach Hause. Wenn du willst. Weiß ich auch nicht. Runterfahren, willst du runterfahren oder willst du aussteigen? Ich denke, ich würde eher aussteigen. Ja, weil ich verfolgen. Wenn er jetzt gehen würde, egal, wir runterfahren, aber. Können ja die Boote zum Holz tragen, können wir ja immer noch entscheiden, ob wir weiterfahren oder nicht. Nur ewig dürfen wir uns noch nicht Zeit lassen. 3:45 ist es jetzt. So, jetzt ist noch nicht ganz schlüssig, ob wir jetzt hier bleiben oder ob wir doch weiterfahren und heute durchziehen. Ich schlafe ja eigentlich mal lieber zu Hause als anderswo, ne? Ja, keine Ahnung. Wir gehen jetzt nochmal in uns und dann werden wir gleich die Entscheidung treffen, ob wir jetzt noch durchziehen. Wir dürfen uns da auch nicht zu viel Zeit beilassen, weil uns sonst das Tageslicht davonläuft. Gut. Wir werden ja gleich sehen, wie wir uns entschieden haben. Ja, wir bauen hier schon mal langsam unser Lager auf. Das Zelt steht schon mal. Hannes baut noch das Tarp auf. Ich räume mein Boot aus. Trockenanzug müsste ich langsam mal ausbekommen, ja. Weil ich glaube, da bin ich nicht ganz trocken, aber das macht ja nichts. Ne? Aber wie war das noch? Wer schwitzt, stirbt. Ne? Aber so kalt ist es heute nicht. Das ist jetzt unser Lagerplatz hier in Eickhof. Da steht mein Kajak, das Natzek, und das Fjord von Hannes. Das ist das Schlafsetup. Ja, nichts Besonderes, ne? Defense 4, aufblasbares Kopfkissen und Luftmatratze. Ich habe einen Stuhl dabei. Ja, Feuerstelle. Das ist Stuhl. So, und dann machen wir hier gleich Pizza. Also ich hatte das ja mal zu Hause ausprobiert, da hat es richtig gut geklappt. Und heute wird es auch richtig gut klappen. Da bin ich sehr zuversichtlich. Ansonsten haben wir noch Alternativen. Ja, ansonsten essen wir Salat. Und wir werden gleich weiter berichten, was das denn wird. Wollen wir mal schauen, was wird. Oh, ist auf jeden Fall gut aufgegangen. Der Pizzateig. Sieht gut aus. So, herzlich willkommen in meinem Kochstudio. Ich habe da schon mal was vorbereitet. Mal gucken, wie gut das funktioniert mit dem Special Messer.
Das ist gut. Oh, doch. Perfekt, Oh, würde ich sagen. für Lidl-Produkte sind gar nicht so Ja. schlecht mittlerweile. Ja, hier das super duper Lidl-Messer. Hurra! Ja, so ordentlich, ne? Gib mir Mühe. Jetzt machst du erst deine Pizza und dann meine. Und wenn, du isst aber erst, wenn ich meine habe. Ja, du sagst vorhin beim Einpacken ganz schön langsam, das hätte ich beim Auspacken ganz schön langsam. Das tue ich erstmal. Ich hätte morgen was vergessen. Tja, und so sitzt man hier an der Warnow und macht Pizza im Trangier. Oh, gucken, ob das klappt. Ja, hier schon gar nicht so schlecht aus. Ist wie beim Grillen, ne? Erstmal am Salat satt genascht. Gut Ding will Weile haben, ne? Hannes ist jetzt nochmal schnell bezahlen gegangen. Wir wurden hier eben mit mecklenburgischer Freundlichkeit begrüßt. Habt ihr schon bezahlt? So schlimm? Wir bezahlen jetzt 17 Euro, haben wir 17 Euro bezahlt. 17 Euro. Für eine Nacht mit einem Krass. Zelt. Krass, Alter. Das ist schon toll, ne? Also 17 Euro bezahlt man hier in Eikhof. Ja. 2 Personen, ein Zelt. Also pro Person 7 Euro und pro Zelt 3 Euro. Zum Glück hast du dein Zelt nicht mitgenommen. Ja, also ich habe jetzt eh 20 bezahlt, weil ich kein Wechselgeld hatte. Ja, noch besser. Hey, bei Freunden haben sie auch nicht akzeptiert. Ey. Und sonst ist ja auch gut, wenn du Duschen hast, Toiletten, dann sind 7 Euro auf den Augen. Ja, aber Aber jetzt für diese Situation ist das schon ein bisschen ich deutlich. meine auch für die Jahreszeit, ne? Ich meine, sind auch bestimmt die ersten dieses Jahr. Ja. Zeig mal, was du da Schönes kaufst. Da. Ja, am Moment, gucken Sie hier, ne? Hier, da. Upsala. Pizzeria Al Forno. Oh ja, das sieht sehr geil aus. Ah, Oh, gucken lecker. Sie ja, was für ein Gedicht, Alter. Schön gekochter Topf. Da. Jetzt schon gar nicht so schlecht aus. Kommt schon gut, Ja. aber ich glaube, ich würde sie noch ein bisschen lassen. Also Ja. meine war ja noch ein bisschen frisch. Die kann ruhig noch. Nein, kann ruhig noch. Sehr geil. Schön. Und unten ist auch. Ja, also so im Nachhinein, die nächste würde ich ein bisschen länger liegen lassen, bevor ich sie umdrehe und mit Ketchup Tomatensauce einstreichel. So sieht das denn aus, da ein Trangier Pizza macht. Schon gar nicht so schlecht aus. Sie ist auch gleich fertig. Na, eine schöne Pizzarosche. Das ist schon ein bisschen dekadent, ne? Aber so habe ich mir das eigentlich auch vorgestellt. Schön am Feuer sitzen. Ja. Gut, und wie die Nacht heute wird, werden wir sehen. Tag 2 der Warnow-Tour. Ja, die ganzen Klamotten alles weggeräumt, wieder in den Booten verstaut. Und dann geht es jetzt weiter nach Rügen. Wo ist er jetzt hier? Ja, einen Moment. So viel Zeit muss sein. Beziehungsweise ich habe ja eigentlich auch genug Platz gelassen. Er hätte ja auch schon reingekommen, wenn du gewollt hättest. Ah, ich fahre schon mal ein Stück vor, ne? Ja, da hinten kommt auch gleich die erste Stromstelle nach dem Start.
sieht's mies aus. Ja, geht auf jeden Fall gleich wild los nach Eickhof. Im Sommer bestimmt auch noch ein bisschen wilder, wenn der Pegel niedriger ist. Da ist nochmal drehen, um auf Hannes zu warten. Da kommt der Hühnerschrecker. Eine Asphalt da vorne, Alter. Ja. Aber da ist ein Spannat, der gibt Heute ist der Schwerpunkt vom Boot. Ich glaube, ich habe heute ein bisschen schlechter gepackt als gestern. Ein bisschen kippliger ist das Boot heute. Aber gut, ich glaube ab gleich ist es eigentlich auch vorbei mit dem stark fließenden Wasser. Danach wird das, denke ich, deutlich ruhiger bzw. mehr Arbeit, den Fluss hier lang zu paddeln. Die Wassermühle in Eickhof findet in den Stadtarchiven Erwähnung, weil sie mehrfach abgebrannt ist. Bis in die 50er Jahre wurde da Korn gemahlen. Danach stand sie dann relativ lange leer, bis nach der Wende, und war auch schon ziemlich stark verfallen. Bis sich dann ein Mühlenfreund ihrer annahm und daraus eine Ferienwohnung baute. Ursprünglich hätte da eigentlich auch noch, war noch angedacht, da auch noch die Mühlenräder anzubauen und da aus Wasserkraft dann Strom zu erzeugen. Aber was daraus geworden ist, wie da der Stand ist, konnte ich jetzt nicht in Erfahrung bringen. Da vorne die Brücke, die führt zur Stadt Warnow. Hier vorne soll es dann auch gleich nochmal einen kleinen Rastplatz geben, wo man aber nicht übernachten darf. Und der Biwakplatz von Baumgarten, der ist dann hinter der Brücke noch ein Stück. Da wollten wir eigentlich schlafen, aber haben uns ja dagegen entschieden, weil da ja keine trockene Stelle war, außer die Feuerstelle. So richtig offizielle Ein- und Ausstiegsstelle ist das nicht. Kann da oben auch nicht parken oder so. Vor uns liegt die Stadt Warnow. Witzigerweise heißt sie genauso wie der Fluss, bedeutet aber nicht ganz das Gleiche. Man führt den Namen der Stadt Warnow auf Volk, das am Rabenfluss lebt, zurück. Das spiegelt sich auch im Wappen der Stadt wider, nämlich da in dem Wappen ist einerseits ein Rabe vertreten, die sich windende Warnow und 9 Eicheln. Diese 9 Eicheln sollen die vielen uralten, naturgeschützten Eichen darstellen, die hier in der Umgebung stehen. Unter anderem hat Warnow auch noch eine sehr schöne Eichenallee. Also nach dem Durchbruchstal oder nördlich des Durchbruchstals hält sich das wohl auch in Grenzen mit den Seidenspinner. Das ist wohl südlich des Warnow-Tals deutlich schlimmer. Da gibt es auch eine Karte, auf der man nachgucken kann, wo denn gespritzt wird. Wenn du hier rumschwimmst. Aber es ist wenigstens trocken. Trockener Matsch. Ja. Ob es wohl jemals jemanden gegeben hat, der elegant aus dem Boot gestiegen ist. Also ich war es definitiv nicht. Aber guck mal, wir brauchen auch gar nicht hier runtergehen. Man sieht das da vorne an dem Stamm auch noch perfekt, dass, dass da bis zur Feuerstelle das Wasser ran war. Da hättest du mit dem Boot zur Feuerstelle hinfahren können. Ja, das liegt da hinten ein bisschen höher. Da ist aber auch noch irgendwie so ein Schöpfwerk und auch noch Autospuren von Autos, die da regelmäßig hinfahren. Das ist vielleicht auch nicht so geil.
Aber im Sommer hast du wahrscheinlich das Problem, dass es dann zu voll ist. Ja, am besten außerhalb der Ferien oder so. Ne? Ja. Oder wenn man ein geselliger Mensch ist und sich einfach dazusetzt, ist auch mal nett, wenn man neue Leute kennenlernt. Ne? Hier vorne auf der rechten Seite ist das Örtchen Zirnin. Und Zirnin, die haben eine kleine Kirche. Diese kleine Kirche ist eigentlich schon ziemlich verfallen gewesen. Und dann hatte man die Kirche wieder renoviert und dann dabei eine Photovoltaikanlage auf das Dach gemacht. Und ich persönlich finde eigentlich, das zeigt eigentlich sehr gut, dass sich Denkmalschutz und hier Photovoltaik doch unter einen Hut bringen lassen. So, ne? Ich meine, Denkmalschutz schön und gut, aber es muss den Leuten ja auch was bringen. Ja, wir paddeln immer noch 7,5. Also Strömung muss da sein. Ich glaube nicht, dass wir hier wirklich alleine 7 km/h ballern. Aber es ist aber auch kein Strömungsbild mehr im Fluss oder ganz wenig nur noch. Kann gut sein. Jetzt ist wieder eine Biberburg. Ja. So Burg, aber es sieht immer so aus, als wenn die vom Menschen extra vorbereitet werden für die, ne? Die sich hier ansiedeln. Das heißt, das ist echt vorbereitet, die sind einfach noch nicht besetzt. Ja. Die sehen so aus, wie sie aussehen. Aber denen schon mal so die Möglichkeit geben, schon mal ein bisschen Arbeit abnehmen, dass auch nicht ganz viele Bäume. Da ist auch irgendwie da noch so ein Brett über dem Fluss. Nee. Ja, ich bin froh, dass du mich damals angeschrieben hast. Ja, bin ich auch froh drüber. Überleg mal, was wir schon für geile Touren gemacht haben, was für verrückte Dinge auch. Da muss erst mal einen finden, der sowas mitmacht. Ja, aber eigentlich, wir haben gar nicht so viel, also wir haben eigentlich gar nicht so viel Zeit verbracht, aber wir haben eigentlich viel Qualitätszeit miteinander verbracht. Aber war aber auch gut, dass wir da in Eickhof genächtigt haben, also dass wir nicht durchgezogen haben. Wäre auch ganz schön stressig geworden. Und dann das Stück hier noch nicht mehr so viel Laune macht zum Gucken hier. Und du hast auch das Gefühl, dass auf Stelle paddelt zu gehen. Ja. Das sieht so aus, als hätte da jemand irgendwelchen Schleim hingeklebt. Ja. Ja, das sieht wirklich komisch aus. Weiß einer von euch, was das ist? Dann schreibt es doch ruhig gerne mal in die Kommentare. Wäre mal interessant. Also, wenn ihr wisst, was das für komische weiße Eier waren, dann schreibt es doch gerne in die Kommentare. Mir wäre jetzt eigentlich nicht bekannt, dass ich sowas mal gesehen habe. Das sah irgendwie so schon fast so aus, als hätte da jemand Bauschaum hingeklebt. So, die Warnow wurde hier begradigt und wir fahren da gleich in so einen Altarm rein. Und da ist dann der Rastplatz Rühn. Auch mit WC, also so ein Plumpsklo und Bänken zum Sitzen. Und gestern Abend beim Feuer habe ich Hannes noch eine kleine Gruselgeschichte erzählt über das Kloster hier in Rühn und die möchte ich euch jetzt gerne noch mal zeigen. Also erzähle ich dir noch mal die Gruselgeschichte. Ja, so super gruselig ist sie nicht, aber ich denke, es passt eigentlich ganz gut. Und zwar das Kloster in Rühn. Da ist es so, also früher musste man ja Aussteuer und so bezahlen, wenn man die Töchter verheiratet hat. Und so kam es, dass eine Adelstochter ins Kloster musste, um ein bisschen Geld zu sparen. Und aber sie hatte sich zu dem Zeitpunkt schon unsterblich in den Ritter von Bülow verliebt. Und dieser Ritter von Bülow hat sie dann heimlich aufgesucht im Kloster. Und sie haben sich dann da im Kloster geliebt. Also er hat sie in dem Kloster dann aufgesucht und da dann die Nacht verbracht. Und das hat aber eine andere Ordensschwester mitbekommen und hat dann natürlich Meldung gemacht. Und sie flehte dann eigentlich darum, dann entlassen zu werden. Aber der Bischof von Bülow, der hat sie schuldig gesprochen und an ihr ein Exempel statuiert und sie zum Tode verurteilt. So, und aber der Kniff dabei ist, dass sie schwanger war zu dem Zeitpunkt und sie das Kind noch austragen durfte. Der Ritter von Bülow versuchte dann, sie zu befreien, aber die haben damit gerechnet, dass er sie befreit und haben ihn dann mit einer Armbrust erschossen, als er dann einbrechen wollte. Sie hat dann eben das Kind noch ausgetragen und als sie dann damit fertig war, haben sie dann bei lebendigem Leib eingemauert. Ja. Und in klaren Vollmondnächten hört man ihr Wehklagen wohl noch in den Mauern des Klosters hier von Rühn.
Aber jetzt kommt's. 1899 hat man das Kloster renoviert und hat dabei in einer zugemauerten Nische wohl ein Frauenskelett gefunden. Also ist diese Geschichte höchstwahrscheinlich wirklich auch so passiert oder so ähnlich. Ja, es war eine sehr schöne Tour mit dir wieder, Hannes. Es hat mir viel Spaß gemacht. Das können wir auch gerne nochmal wiederholen. Ich bin auch ganz froh, dass wir in Eickhof dann noch gepennt haben und dann auch schön abends am Lagerfeuer gesessen haben. Das müssen wir unbedingt nochmal wieder machen. Und ich kann das auch jetzt auch aus eigener Erfahrung nur jedem empfehlen, das doch wirklich mal wenigstens auszuprobieren, eine Nacht und sich eben zu überwinden und dann eben doch nicht zu Hause zu pennen und dann doch hier eine Nacht am Fluss verbringen. Aber eben gut, wenn ihr jetzt unter 10 Grad die Außentemperatur ist, dann solltet ihr darauf achten, dass ihr einen vernünftigen Schlafsack habt natürlich. Ne? Aber gut, da ist ja auch wieder seines eigenen Glückes Schmied. Na, nochmal auf die letzten Metern doch nochmal ein bisschen Abenteuer, hier nochmal über den Stamm. Ich denke mal, es ist dann auch mal Zeit für so ein kleines Fazit dieser Tour. Also mir hat diese Tour persönlich sehr gut gefallen. Ich denke, man könnte diese Tour auch an einem Tag paddeln. Muss man natürlich früher los. Ja, gut 25 Kilometer. Also bis Eickhof eine sehr, sehr schöne Strecke. Also auch sehr abwechslungsreich und also bis Eickhof eigentlich eine der besten Strecken, die ich gepaddelt bin. Und ja, ab Eickhof dümpelt dann die Warnow so ein bisschen vor sich hin, aber es ist aber trotzdem eigentlich eine schöne Strecke. Ist jetzt keine Highlight-Strecke mehr, aber es ist trotzdem eine schöne Strecke ab Eickhof. Ja, wie fährt sich das Natzek voll beladen mit Übernachtungsgepäck? Also es fährt sich richtig gut. Es liegt ganz satt im Wasser. Es ist nicht kippelig. Also heute habe ich es auch noch ein bisschen schlechter gepackt als gestern. Gestern hatte ich das besser gepackt, da war das nicht ganz so, also da war es ein bisschen weniger kipplig. Also es fährt sich mit Gepäck und voll beladen fährt sich sehr gut. Also ich würde auch, der Stauraum ist auch doch größer als gedacht. Also man kriegt da doch eigentlich relativ viel rein. Bei mir ist nur das Problem, dass ich eigentlich keine Trekking-Sachen habe. So. Ich mache normalerweise keine Übernachtungstour. Ja, also mit jeder weiteren Tour lerne ich das Natzek mehr zu schätzen. Ich hatte hierher über 2 Stunden Anfahrt. Und da konnte ich das Boot dann eben einfach ins Auto reinschmeißen. Ne? Das ist dann eben deutlich praktischer. Auch wenn man das Auto dann schon den Abend vorher lädt, so braucht man auch keine Angst haben, dass einem das Boot vom Dach geklaut wird oder muss das dann morgens nochmal schnell aufs Dach rausschmeißen. Das ist der Wasserwanderer-Rastplatz in Rügen hier mit Plumpsklo. Echt guter Steganlage. Davon sind ziemlich viele hier an der Warnow eigentlich verbaut. Das finde ich ziemlich gut. Also die funktionieren echt gut, die Dinger. Und daneben hier noch mit inoffizieller Feuerstelle und ja, Sitzgelegenheit. Ne? Ja, heute scheinen dann auch noch mal ein paar mehr Leute unterwegs zu sein. Die haben hier bestimmt auch ihre Autos zum Shutteln abgestellt. Naja gut, aber so geht dann die Tour zu Ende. Ich hoffe, ihr wurdet gut unterhalten und das Video hat euch so viel Spaß gemacht, wie es uns Spaß gemacht hat, die Warnow zu paddeln. Bis zum nächsten Mal. So long, ding dong.